Çok ya kimi de şöyle olur muhtemelen. Biliyorsunuz artık sadece yakın korumalarda, değil, sniperlar falan da var. Sen elini böyle yaptığın anda pişş, elini delip geçen Vermiyle karşı karşıya kalırsın. Bizi kıskanın Almanlar 3 yıl önce. Kıskanıyorlar lan. Allah Allah. Ne Almanlara sorduk Türkiye'yi kıskanıyor musunuz? Tabi kıskanıyorlar. Ağlasın. Ha <laughs> ha ha. Onların reisi yok çünkü. Tamam. Yok <laughs> <Görgülüyor> abi Mehdi'm ver emri sniper'la oturdum. Muhabirleri bekliyorum. Bir bixici olarak gidip yargı dağıtmam bir emrine bakar. <laughs> ne oldu lan Almanlar? Hadi geç buraları geç. Anlat. Nasıl kıskandığını anlat. Nein. <laughs> <laughs> Wie denn? Wie denn? Du bist natürlich leidenschaftlich. Video ist so. Video kommt nur aus einem Ort. Verzeih es nicht. Du bist leidenschaftlich. Der Vorwurf lautet aber oft, ihr Deutschen beneidet uns. Verstehe ich nicht. Ich bin so oft in der Türkei gewesen. Warum soll ich... Nein, warum soll ich die beneiden? Vor allem in der momentanen Situation beneide ich sie nicht. Wie soll ich neidisch auf die Türkei sein? Der Vorwurf heißt, wir wachsen, wir haben Wirtschaftswachstum, wir bauen Brücken und deswegen seid ihr neidisch auf uns. Und Flughäfen und so weiter. Ja mein Gott, sollen die Türken das doch da machen? Das ist doch schön, aber... Warum sollte ich auf die Türkei neidisch sein? Ja, ihr seid auch am Laden. Ja, bei yapmayın, ja. Uff! Und dann wir wachsen, wir haben Brücken und Flughäfen und ihr seid neidisch auf uns. Ist mir neu. Nee, nicht unbedingt. In der Türkei? Nein. Warum nicht? Ich finde unsere Flughäfen ganz schön, ich finde unsere Straßen auch ganz schön und ähm, ja, also ich, wie gesagt ich bin ganz froh hier in Deutschland zu leben. <gülüyor> i̇zleyeceksiniz <gülüyor> lan izleyeceksiniz. Almanya bizi kıskanıyor açıklamalarının bir sonucu olacak. <laughs> Hepimiz bu acıyı yaşayacağız. Selami ya korkacaklar bizden falan deseler keşke kıskanmak çok varoş değil mi? Evet abi ya yani korkması demesin lan. Hayır yani işin kötüsü ne biliyor musun? Bunlar diyor millet de inanıyor yani. Aa, evet lan bizi kıskanıyorlar Almanlar ha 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 biz Türk'üz <laughs> Alles klar. von den Nachrichten her hat er viel äh gefährlich ist im Moment da. In einigen Punkten beneide ich auch die Türkei. Wo denn? Wunderschöne Strände, wunderschöne Städte. Einem Skamback Gastfreundlichkeit. Was wir hier erleben, also musizieren. Sonst wachsen Gerger Plajlarımız. O Plajlere şimdi biz şey falan yaptık. İşte vay efendime söyleyeyim. mescit, market, otel ha, oraları oralara da gelin. Onları da gör artık plaj yok ama olsun. Oralar var. Millet bahçesi. Tamam amca sus artık. <laughs> O yandaki el neydi o? Ekrem Emoğlu'nun arkasındaki el var ya. O, o işte. Buraya da geldi oğlum. Ortaya çıktı. Yakalandık. Hatırlıyor musun? Ya, karikatürü falan çizildi hatta. Böyle Ekrem İmamoğlu'nun arkasında bir el var arabadan inerken. O şey falan dediler. İşte o gizli el. O, o el o el. Ja. Weil die politische Situation sich ungut zusammenballt und es sind viele Knackpunkte dahinten, sprich das Kurdenproblem, sprich jetzt die Abspaltung verschiedener Länder, dann die völkerrechtswidrigen Kriege, die sich da überall abspielen. Ich sehe auch die Position der Türkei kritisch, wie sie sich da verhält. Und darum würde ich auf keinen Fall die Türkei beneiden, sondern ihnen Frieden wünschen. Neidisch auf die Türkei? Ähm

Nach Deutschland kommen, weil wäre es andersrum wenn der glaube ich eher die Deutschen in die Türkei auswandern. Ja, das, das, das stimmt, das stimmt schon, das ha, stimmt schon. diyor. Onlar, diyor, zaten 80 yıl önce bir gelişme süreci, ki, Auch, auch der Rest der Welt, nicht nur die Deutschen, auch der Rest der Welt. <gülüyor> ja? <gülüyor> das ist schon richtig. Also, ich kann es so aus meinem Blickwinkel so sehen und so interpretieren. Ja, das stimmt, das stimmt schon, das stimmt schon. Auch der Rest der Welt, nicht nur die Deutschen, auch der Rest Ja? Das ist schon richtig. Also, also ich kann es so aus meinem Blickwinkel so sehen und so interpretieren. Also nicht wirklich, um ehrlich zu sein. Also ich meine, wir haben auch Flug. Und ja, ich finde, ich finde den Erdogan jetzt nicht so gut. Bende, Bende, wir uns... das ist nicht stimmt. Also äh, ist, ist sehr, sehr äh, verrückt, diese These. Und ich glaube, das ist eher Propaganda zu sagen, dass wir die Türken beneiden würden, um sich selber... Also... Adam! Türkiye ile alakası olmamasına ama bak sarı say maşallah saçları falan nasıl güzel lan. Neyse. Johnny ta bak bizle alakası yok. Almanya'nın bilmem neresinde adam bile anlamış artık. <laughs> Anladın mı? Seni bilmez, senin ülkeni bilmez, ülkenin içinde dönenleri bilmez. O, anlamış yani, bu diyor ich meine, Erdogan besser darzustellen. Beleidest du jetzt nicht das Flughafen, die Brücke? Also, ich bin schon mal in die Türkei geflogen und uh, ich finde es eindeutig angenehmer, uh, in Deutschland wegzufliegen als aus der Türkei. Also, wir beneiden euch nicht. Aber Türkei ist trotzdem ein schönes Land. Aber wir beneiden sie wirklich nicht. Die <guckt> Saigul <Saygılar> da? Ja. Liebe Türken. Ich beneide euch nicht wegen eurer Brücken und Flughäfen. Ich bin nicht neidisch auf die Türken. Nein, ich bin nicht neidisch auf euch. Auf dem Kühl sieht man mal richtige Menschen und nicht noch uns. Wo sind denn die Loldegannas? Das ist ein bisschen aus Schleimhaus-Säule. İskender abi, babam yurt dışında iş teklifi kabul aldı. Bir ay aşılar olunup Amerika'ya taşınacağız. Bugün de Ferit'in ahiretliğine kadar <laughs>